So, ihr speichert. Lob ich mer. Altair, ihr seid zurück. Rauf. Wie schön, euch unverletzt zu sehen. Wer bist du, Raoul? Kenn ich gar nicht. Ich hoffe, eure Mission war ein Erfolg. Waren wir Freund? Ist der Meister in seinem Turm? Ja, ja. Immer die Nase in seinen Büchern. Er wartet schon auf euch. Ich danke euch, Bruder. Friede sei mit euch, Altair. Und mit euch. Friede sei mit dir, mein Bruder. Bei der Verbündete. Ey, man muss schon sagen, das Spiel ist von 2007 oder 2008. Aber schaut doch gut aus. Kann sich nicht beschweren. So, jetzt möcht er zu dem Ziel, oder? Hätt ich gesagt. Da zieh ich die uff, ohne große Umwege. Bäum aus der Bahn. Der Meister Assassine kommt. Der Schlimmste seiner Art. Und wo haust der Meister? Da drum. Oh, wo bin ich jetzt? Da drum? Wie kommst du mit? Ja, schön, wie schaut denn aus? So vermummt, hä? Ich glaub, die haben Schnupfen. Zum Meister aller Klassen. Oh, da mein ich, schaut gut aus. Weiter wie die anderen stehen. Ich glaub, der wohnt auf großem Fuß, oder? Bei der Bude. Ah, endlich kehrt er zurück. Abbas. Wo sind die anderen? Die anderen? Seid ihr vorausgeritten, um zuerst zurück zu sein? Ich weiß, ihr teilt euren Ruhm nur ungern. Schweigen ist eine andere Form der Zustimmung. Habt ihr nichts Besseres zu tun? Der Meister schickt mich. Er wartet in der Bibliothek. Beeilt euch. Sicher könnt ihr es nicht erwarten, seine Stiefel zu lecken. Noch ein Wort und meine Klinge bringt euch zum Schweigen. Dafür haben wir später noch Zeit, Bruder. Also Bruder, der Watschen kriegst noch. Wirst sehen. Schau mir erst mal ein bisschen um, gell? Waffenverbot. In der Festung dürfen Waffen nur im Trainingsring benutzt werden. Aha. Du, sag mal, wie schaut denn aus? Warum rennt er wohl so? Geht da was? Bisschen Training? Kriegen wir sowas? Ja, nicht, oder? Da ist mal wichtig. Ich glaub nicht, oder? Der fix. Das passiert, wenn man mit geschlossenen Augen Ich lauf mal zum Meister. Der haust da irgendwo. Ja. Welche Ehre. Hey, schau das an. Der Meister erwartet euch. Was hat der für einen Kuttenbrunzer? So, hört her. Der Meister des Hauses daheim. Aha, da ist er. Großvater, tritt an. Altair. Meister. Tretet vor. Erzählt mir von eurer Mission. Ich vertraue darauf, dass ihr den Schatz der Templer geborgen habt. Es gab Schwierigkeiten, Meister. Robert de Sable war nicht allein. Wann verläuft es jemals wie geplant? Unsere Fähigkeit zur Anpassung macht uns zu dem, was wir sind. Dieses Mal hat es nicht gereicht. Wie meint ihr? Ich habe versagt. Der Schatz? Ist verloren. Und Robert? Geflohen. Ich schickte euch, meinen besten Mann, um eine Mission zu erfüllen, die wichtiger war als alle davor. Mein Gott, mach doch net in die Hosen. Und ihr kehrt zurück mit nichts als Entschuldigungen und Ausflüchten? Ich. Sprecht nicht weiter! Kein Wort mehr! Rentner halt. Das habe ich nicht erwartet. Wir müssen eine neue Truppe zusammenstellen. Ich schwöre, ich werde ihn finden. Ich gehe und. Nein, ihr werdet gar nichts tun. Ihr habt genug angerichtet. Wo sind Malik und Kadar? Tot. Nein! Nicht tot. Ja, do her. Ohne Gerät oder her. Malik. Ich lebe wenigstens noch. Ein bisschen lebt er noch. Und euer Bruder? Erschlagen. Wegen euch. Du, gell? Robert trieb mich aus dem Raum. Es gab keinen Weg zurück. Ich konnte nichts tun. Weil ihr meine Warnungen in den Wind geschlagen habt. Bruder, ich bin unschuldig. Es hätte vermieden werden können. Und mein Bruder. Mein Bruder könnte noch leben. Ja, wenn der neie Bruder braucht, dann sagt das. Dann bringt der Mutter vorbei. Eure Arroganz hätte uns beinahe den Sieg gekostet. Beinahe? Ich habe, woran euer Günstling scheiterte. Hier, nehmt es. Obwohl es scheint, als wäre ich mit mehr als nur ihrem Schatz zurück. Herr Schirmnigo. Meister! Er versucht sich gut einzuschleimen. Robert de Sable belagert das Dorf vor Masyaf. Also sucht er den Kampf. Nun gut, ich werde ihn nicht abweisen. Geht, sagt es den anderen. Die Festung muss vorbereitet werden. Was euch angeht, Altair, unser Gespräch wird warten müssen. Geht zum Dorf. Vernichtet die Angreifer. Vertreibt sie aus unserer Heimat. So wird es geschehen. Spule vor zu aktuellerem Gedächtnis. So, vernichtet die Angreifer. Wie kann ich meine Waffen wählen? Weiß das einer? Weiß ich immer noch nicht. Er kann grad wischen, gell? Wischen kann ich schon. Wo sind die Angreifer? Da liegen sie alle rum. Da los. Altair, gut, dass ihr da seid. Wir brauchen Hilfe. Was ist geschehen? Templer. Sie griffen das Dorf an. Die meisten von uns konnten entkommen. Die meisten. Aber nicht alle. Was also soll ich tun? Lenkt die Templer ab. Beschäftigt sie und ich rette die, die noch dort festsitzen. Wie ihr wünscht. Beschäftigen. Die da schlagen wir. Wo sind die Buben? Drunten oder was? Wahrscheinlich. Auf 1 bis 4 hab ich meine Waffen. Aha. Mein Säbel auf der 3. Faustkampf brauchen wir nicht. Säbel. Meuchelklinge. Wurfmesser, aha. Na gut, kenn ich mich aus. Ihr Schurken und Halunken, jetzt komm ich. Werde zum Berserker. Also, er ist hier. Ja, da hat er Watschen gekriegt. Passt, oder? Da bringt mir Opfer, der Gegner. Die Damen, die Herren, wo ist denn? Gibt ein Freibier? Ich glaub, die feiern in der Burg um. So, tretet heran und spürt meine Klinge. So, den erschlagen sie. So, was spricht er? Noch mehr oder was? Ja, her damit. Ja, was treibt denn ihr schee? Wie die unverschämt. Sieh dir, der schlagen schee, der Rotbur. So, was geht da unten? Eine Massenschlacht. Angriff abbrechen! Zurück nach Masyaf! Befehl von Al-Mualim! Sie laufen davon schee. Spule vor zu aktuelleren Gedächtnisabschnitten. So, jetzt sin ma wieder da rum. Es geht da Schlag auf Schlag, gell? Altair, kommt! Al-Mualim ist noch nicht fertig mit uns. Wer sagt das? Wo gehen wir hin? Du da drum? Nach oben. Wir haben eine Überraschung für unsere Gäste. Haltet euch an mich. Schon bald werdet ihr verstehen. Ja gut, wenn ihr meint. Dann renne ma dafür, oder? Kommt eh nix aus. Oh, wart einmal. Ach so, der wieder da hinten. Mein Gott. Der pingelig. Ich wollt grad einmal umschauen. Geht auf diese Plattform, Altair. Auf die Plattform, warum auf die da? Mit aber auf die da. Darf ich nicht gehen. Gut, gehen wir da um. Heide! Gebt zurück, was ihr gestohlen habt! Ihr habt kein Anrecht darauf, Robert. Zieht ab, sonst bin ich gezwungen, eure Reihen weiter zu lichten. Ihr treibt ein gefährliches Spiel. Ich versichere euch, es ist kein Spiel. So sei es! Bringt mir die Geisel! Euer Dorf liegt in Ruinen und eure Vorräte sind begrenzt. Ja und? Was mit dem Hunger? Wie lange, bis eure Festung von innen zerbröckelt? Wie standhaft seid ihr, wenn die Brunnen versiegen und die Mägen leer sind? Meine Männer fürchten den Tod nicht, Robert. Sie heißen ihn willkommen und die Erlösung, die er bringt. Gut, dann sollen sie Erlösung erhalten. Folgt mir und tut es ohne zu zögern. Zeigt diesem tumben Recken, wie es ist, keine Furcht zu kennen. Herauf zum Herrn! Zum Herrn, das kannst du vergessen. Aber wir müssen springen, gell? Der Todessprung, hab ich da. Wie mach ich den? Ja und? Jetzt. Ah, mein Bein! Ja, der hat den Hacken gebrochen, typisch. Still, oder die Templer werden uns hören. Wie schaut denn aus? Ist schlimm? Ich bleibe zurück und kümmere mich um ihn. Ja, toll. Ihr müsst alleine weiter. Dumme Ausrede. Diese Seile führen euch zu einer Falle, die wir aufgestellt haben. Geht und löst sie aus. Lasst den Tod auf unsere Feinde regnen. Eine Falle. Altair, wie schaut denn aus? Plumpst der da oben? Nicht, oder? Da kann der rennen wie der Depp, gell? Auf den oben. Nein. So, rennt. Da werden wir mal in den Turm klimmen. Wie schaut's denn aus, was sagt er? Hören wir gleich um. Jawohl. Eine Falle, wo hast denn die? Also. Grad in die Hüttenlatten erschlagen. Ihr habt es geschafft, Robert von hier zu vertreiben. Sein Heer ist versprengt. Es wird lange dauern, bis er uns wieder gefährden kann. Sagt mir, wisst ihr, warum ihr Erfolg hattet? Ihr habt zugehört. Hättet ihr doch nur in Salomons Tempel zugehört. Mein Gott, ich glaub, das wirft er mir ewig vor. All das hätte vermieden werden können. Ich tat nur, wie mir geheißen wurde. Nein, ihr tatet, was euch beliebte. Malik berichtete mir von eurer Arroganz, eurer Respektlosigkeit gegen unsere Lehren. Was tut ihr? Es gibt Regeln. Wenn wir das Credo der Assassinen nicht befolgen, sind wir nichts. Drei einfache Gebote, die ihr, wie es scheint, vergessen habt. Ich werde euch erinnern. Als Erstes und Oberstes: Haltet eure Klinge fern vom Fleisch Unschuldiger. Ich weiß. Und hütet eure Zunge, sofern ich euch nicht auffordere, sie zu benutzen. Also, der Hund ist auch befähig. Wenn euch die Gebote so geläufig sind, warum habt ihr dann den alten Mann im Tempel getötet? Er war unschuldig. Er musste nicht sterben. Euer Hochmut kennt keine Grenzen. Lasst Demut in euer Herz, mein Kind. Oder ich schwöre, ich werde es mit eigenen Händen rausreißen. Das zweite Gebot verleiht uns unsere Stärke. Verbergt euch in der Masse. Lasst das Volk eure Maske sein, auf dass ihr euch mit der Menge verschmelzt. Erinnert ihr euch? Denn mir kam zu Ohren, dass ihr euch gezeigt habt, vor der Tat Aufmerksamkeit erregt habt. Das dritte und letzte Gebot. Die schlimmste eurer Verfehlungen. Gefährdet die Bruderschaft nicht. Seine Bedeutung sollte klar sein. Eure Taten dürfen uns niemals schaden, direkt oder indirekt. Und doch hat euer hochmütiges Handeln in Jerusalem uns alle in Gefahr gebracht. Schlimmer noch, ihr habt den Feind zu uns geführt. Jeden, den wir heute verloren, verloren wir wegen euch. Es schmerzt mich, wahrlich. Aber ich kann keinen Verräter dulden. Ich bin kein Verräter. Eure Taten sprechen eine andere Sprache. Und so lasst ihr mir keine Wahl. Friede sei mit euch, Altair. So, jetzt sticht er mich noch mit dem Taschenmesser ab. Heut lässt er gar nix aus. Heut haut er mir noch runter, dann sticht er mich ab. Professor, geht das zum Plan?